der sportliche Wert recht groß ist. Und zwar auch durch die teilnehmenden Mannschaften. Die sowjetische Mannschaft und wir nehmen das erste Mal hier teil. Und ich denke, neben den Mannschaften der BRD und Österreich zählen wir zu den Favoriten. Und der Kampf der ersten 2 Tage hat gezeigt, dass es wirklich eine schwere Rundfahrt ist. Das Profil und die Hitze außerdem macht uns ganz schön zu schaffen. Die Farbe von Peter Hilse blieb zunächst gelb, wenngleich die Sowjets näher gerückt waren, was Viktor Kapitonov wiederum redselig machte. Es konnten nicht alle hierher kommen, alle guten Leute, die wir haben, weil gleichzeitig die Jugendspartakiade abläuft in der Sowjetunion. Wir haben deshalb Fahrer genommen, die frei sind zurzeit. Das Wetter ist sehr heiß, leider. Für uns ist das weiter nicht schlimm, aber für die Fahrer ist das schon problematisch. Hitze und Durst waren die unliebsamen Begleiter im Verlauf der ersten 4 Etappen. 2-mal an jedem Tag wurde verpflegt, bot sich Gelegenheit, die großen Flüssigkeitsverluste auszugleichen. Selten nur wurde die Rundfahrt zur Spritztour, meist war sie Tortur. Die wertvollsten Wasserträger standen in diesen Tagen am Straßenrand. Die 3. Etappe führte die Fahrer aus Kaiserslautern hinaus in den Pfälzerwald. Zum ersten Mal geriet das gelbe Trikot von Peter Hilse ernsthaft in Gefahr, denn 6 Fahrer, darunter Weltmeister Werdernikow, konnten einen Vorsprung von mehr als 6 Minuten herausfahren, bevor die Konkurrenten, besonders die Fahrer aus der Bundesrepublik, reagierten. Und dann durfte auch Klaus Jördens, der Bundestrainer, wieder lachen, denn Werdernikow gewann zwar in Landau die 2. Etappe für die Sowjetunion vor Teun van Vliet aus den Niederlanden und Lothar Barth aus der DDR. Ein Vorsprung von 3:30 genügte nicht, um Peter Hilse zu gefährden. Der Chemielaborant aus Freiburg, der für City Neuwied startet, erklärte uns am nächsten Tag, warum er einmal mehr in Gelb fahren darf. Ganz einfach, weil wenn wir da kam ja zum Schluss nochmal ziemlich steile Berg, es war kalt mit. Und wenn wir vor dem Berg schon richtig gearbeitet hätten und gefahren hätten, dann wären wir wahrscheinlich kaputt an den Berg hingekommen, die anderen hätten attackiert und wir wären alle in die Luft geflogen. So haben wir halt gepokert, dann abgewartet, bis der Berg vorbei ist und dann haben wir halt nochmal alles dran gesetzt und es hat gereicht. Dass der Weg der noch 76 Fahrer heute fast ausschließlich an Wein, gelegentlich auch an Tabak vorbeiführte, konnte die Nationalmannschaft der Bundesrepublik nicht mehr verunsichern. Ihnen, so auch Peter Hilse, war schon schlecht. Hitzegastritis, sagten die Fahrer, das heißt so viel wie Magenverstimmung. Die geschlossene Bahnschranke, an der selbst hartbesottene Rennfahrer schon Tränen vergossen haben, bot heute ersehnten Anlass zur Rast. Das Rennen fuhren andere und die lagen im Ziel eine Viertelstunde vor dem Feld. 16 Fahrer, darunter 4 Sowjets, 4 aus der DDR, 3 Österreicher, 2 Holländer und Dieter Ringel aus dem Team Nordrhein-Westfalens initiierten wohl die Vorentscheidung. In Mainz gewann dann der sowjetische Meister Igor Bokov den Sprint vor Lutz Lösch aus der DDR. Andrei Werdernikow führte die Verfolger wenige Sekunden später ins Ziel. Während der beste Deutsche, Dieter Ringel, nach dieser Etappe im Gesamtklassement auf Rang 9 liegt, ist er ab morgen der Gejagte, der neue Spitzenreiter Helmut Wechselberger aus Österreich. Ein neuer Weltrekord in der Leichtathletik. Die Amerikanerin Mary Decker-Tapp lief über 10.000 Meter in Yushing 31 Minuten 35,03 Sekunden und verbesserte damit die alte Bestleistung der Sowjetrussin Sipatova um 42,16 Sekunden. Beim Europacup-Finale der Wildwasserkanuten im österreichischen Lofer auf der Saalach gewann das bundesdeutsche Team 5 Medaillen. Im Kajak Einer siegte Gisela Grothaus aus Berlin vor Dagmar Stuck, Düsseldorf und Andrea Hötzendorfer aus Rosenheim.
Zweiter im Einerkanadier der Herren wurde Willi Fiedler aus Meerbusch hinter dem Franzosen Sock. Dritte wurden im Zweierkanadier der Herren die Münchner Hans Brokit und Peter Konschua. Internationaler deutscher Segelmeister in der olympischen Soling-Klasse wurde auf dem Starnberger See Erich Jott Junior aus Starnberg vor Roman Koch und Heinz Schmid, beide aus Prien. Das Finale des Grand Prix Tennisturniers auf dem Weißenhof in Stuttgart bestreiten der Amerikaner Sandy Meyer und Ramesh Krishnan aus Indien. Im Halbfinale schlug Meyer Peter Elter aus Essen mit 6:3 und 6:1. Krishnan besiegte den Neusser Uli Pinner mit 6:4, 3:6 und 6:4. Die Verhandlung über den Antrag des TSV München 1860, durch eine einstweilige Verfügung für die kommende Saison eine vorläufige Spielberechtigung in der zweiten Fußball-Bundesliga zu erreichen, findet am kommenden Donnerstag vor dem Landgericht in Frankfurt statt. Ursprünglich sollte diese Verhandlung am Montag stattfinden. Bei den offenen britischen Golfmeisterschaften im schottischen Thun liegt Bernhard Langer aus Augsburg nach der zweiten Runde mit 139 Schlägen auf dem dritten Platz, zusammen mit dem Iren Des Smith. Es führt Bobby Clumpett aus den USA mit 133 Schlägen vor dem Südafrikaner Nick Price, der 5 Schläge zurückliegt. Die Zahlen des Rennquintetts wurden auf der Galopprennbahn in Neuss ermittelt. Pferde Toto 15, 11, 2. Pferde Lotto 1, 5, 10 und 12. Aufgrund des späten Spielbeginns liegen die Toto-Zahlen noch nicht vor. Und jetzt ist die Schönheit und die Harmonie der Bewegung Trumpf. Das Stichwort heißt Gymnaestrada. Dieses Weltturnfest, zum ersten Male ausgetragen 1953, fand in diesen Tagen zum 7. Male statt, und zwar in Zürich. Es gibt bei dieser Gymnaestrada keine Punkte, es gibt auch keinen Sieger, alles ist eine lockere Schau, und vielleicht ist gerade deshalb der Leistungsstandard so hoch. Eines muss ich noch sagen, es gibt auch keine Einzel-, sondern nur Gruppendarbietungen. Alles Weitere von Werner Lux. Gymnaestrada, das Wort hat etwas Gekünsteltes an sich. Es heißt so viel wie Turnen auf erhöhter Stufe. Die Sache selbst aber war noch nie gekünstelt, denn sie zielt nur auf Freude durch Bewegung. Dies allerdings in unterschiedlichsten Formen. Und die Tage von Zürich waren wieder einmal Beweis dafür. Hier über 200 Teilnehmerinnen des finnischen Frauengymnastikverbandes bei ihrer Vorführung Finnlands Sommer. Die meisten Vorführungen in Hallen. Und jede dieser Vorführhallen auf dem Zürcher Ausstellungsgelände bei Hochsommerwetter gewissermaßen ein Heizkessel. Am frühen Morgen bei ca. 30 Grad, da ging's noch. Am Nachmittag dann aber etwa 45 Grad und schwül. Und dabei diese Gruppe holländischer Jazztanzlehrerinnen. Ausdrucksvoll nicht nur in der tänzerischen, sondern auch in der mimischen Gestaltung. Eine hinreißende Show. Der Vorführungen, und da ist das Veranstalterland, die Schweiz, an vorderer Stelle zu nennen, unter Lehr- und Lernaspekten. Hier zum Beispiel ein Ausschnitt aus dem Methodikthema von der Bewegung des Einzelnen über den Partner zur Bewegung in der Gruppe.
Demonstriert von einem Kurs angehender Turnlehrer und Turnlehrerinnen der Eidgenössischen Technischen Hochschule in Zürich.